Grüße. Ne? Hallo, Eckstoff. Hi. Oha! Aber so ist schon. So ist gut. Das ist richtig gut. Auf jeden Fall. Das ist echt. Alter, das ist das neue Eberle-Stock Pennypack. Siehst du? Das günstigste aus der Reihe. Ich hätte keinen Bock. Bin ich so doof und pack meinen Rucksack dreimal und pack den dann wieder aus. Also, nee. Ja, wirklich einfach eine scheiß Plastiktüte. Das ist hier klar. Ja, die Gewohnheit, ne? Ja. Was für ein Himmel, der ist doch gar nicht so, hast du gesagt. Angekommen. Setz dich Ja, kann ich ein bisschen mitnehmen, bitte. Ja, aber das ist ja ganz top. Von Halber daher. Top. Da passt doch auch gerade rein. Ah, ist wirklich sehr gut. Auf. Also es gibt An der Bar, warum ist der Becher da? Auch ein Toschen. Auch ein Tosch an. Muchentuchen. Fisi Bubele. Hast du Fisi Bubble? Wilja, möchtest du ein kleines Schnipschen? Haben wir kein Bierchen? Ich dachte, du hättest was mit? Nee. Ich hab gar nicht mit. Was denn nicht mehr in Du hast so mein eine Bett rein? Einkaufstüte dabei. Zack. Ach, gerade mal einen Longkick noch hier zum Abfangen. Ja, der ist jetzt weg. Oh, ich habe schön einen für die Wolldecke gesetzt. Der geht überhaupt nicht weg. Der ist in der Wolldecke. Oh, herrlich. In der Wolldecke. Willst du einfach nicht? Was Was ist denn das? ist lecker. Artilleriefeuer. Ja, der ist echt gut. Fruchtbitter. Ja, den kann man trinken. Das ist nicht heiß. Ah. Was ist das jetzt für eine hab aber noch Scheiße Bier hier, in meinem Alter? Becher. Aber jetzt- LEDs. Ach, ist ein Hologramm, oder? Ja. Kommt halt die kleine Genie raus, Alter. Guck mal, die extra von Lichtrig. Nee, gar nicht. Das hört er ja. Kommt gleich dieser Gandalf, wa? Was ist das, Magnesium? Was ist das? Weiß ich, wie der mit Vornamen heißt. Und gleich dieser Ja, nicht Magnesium Gandalf, ob das Schwefel Gandalf oder ist so. oder Magnesium kommt. Magnesium. Gandalf. Geiler Name. Also Familie in Mannheim. Magnesium Gandalf. Alter. Ja, mit Ferret Frodo. Ja. Balkan-Frodo, Alter. Das riecht auch gar nicht mal so gut. Nee. Du riechst noch was? Wie Ich habe selten so was Schönes gesehen. finde ich auch, Alter. Riecht schon ein feuchtes Höschen. Ich auch. Ich weine gleich auch. Ein bisschen. Ja, aber nur in mir. Aber nur was? Ich weine gleich nur in mir alleine. Blaues Licht, Alter. Da kommt Sly, Alter. John Jay. Du musst keine Kosten und Mühen beschreut, ha? Nicht so begeistern. Zu bespaßen, Alter. Oh, guck mal. Ist doch egal, der Wille war da, Alter. Aber es ist halt Rabauke. Korrektur. Wie so ein LED-Licht, ja. Vielleicht wird's gelb. Man muss aber auch warme Farben haben. Ein bisschen mehr fürs Herz und so. Normal, gut wäre es, wenn es mit dem Fernseher angeschlossen wäre, weißt du? So ein Ja. bisschen flackern. Ambilight-mäßig. Ja, genau. Ja, du verstehst mich, Alter. Diese Im Philips. Hintergrund soll Fernsehen laufen, oder? Nein! Nee, der Untergrund von der Schüssel, der könnte in dem gleichen Licht Ach mitleuchten. so. Das soll Fernsehen sein. Du machst alles kaputt, Longkrieg, weißt du das? Welcher ist da drauf? Er hat voll keine Stecker. Ne, hat er gar nicht. Null. Keine Stecker. Ja, dich meine ich, Alter. Der mich gerade anguckt. Du oft, dass du mich gleich wieder auf den Tag fällst. Fall ich nicht! Nee, weil ich nicht. Ich bin
Das war doof, Alter. Ja, okay. Das war doof, ist auch schön. Ich stehe da, aber kommt voll die Böe, Alter. Und ich denke mir so, Und ich denke mir, was macht die Böe hier? warum wird das so klein am Linken Bein? Hallo Böe. Hallo Böe. Ich denke mir, so einen langen Schwanz hast du gar nicht, Alter. Das haben wir auch schon gehört. Nee, da kann man mal voll der Wind. Da hat Gus vorhin schon eine halbe Stunde drüber erzählt. Dass du so einen unglaublich kleinen Penis hast. Ja, das stimmt allerdings. Aber der riecht wie ein Nein, aber großer. ganz, ganz dick. Wie der Kopf ungefähr. Aber etwas kürzer. Selbes Bild wie gestern. Ja. Bin jetzt mal in die Haia gegangen. Wir haben schon recht spät, ist jetzt Mitternacht und wir sind alle ziemlich im Arsch. Haben heute hier ein bisschen was gewerkelt und so ein Grundgerüst irgendwie gebaut. Wir wollten das jetzt nicht fertig machen, weil dieser fette Sturm halt angekündigt wurde für morgen. Oder vielleicht schon heute Nacht, wenn wir Pech haben. Wir gucken einfach mal. Aber jetzt das Ding richtig festzumachen, auch mit Folie und allem. Wenn dann hier morgen 160 km/h über den Berg fegen sollten, das ist ja hier sowieso schon immer total windig, dann klemmen wir uns das lieber und machen das beim nächsten Mal fertig. Aber bis jetzt sieht das alles schon ganz ordentlich aus. Also es hat auf jeden Fall Bock gemacht. Ist jetzt natürlich nicht so im Gerrit und Andi-Style hier irgendwie, wo man da mit der Wasserwaage dran kann und das aussieht, als hätte man das im Möbelhaus gekauft, sondern das ist schon ziemlich rough. Aber gerade das sollte es ja auch sein. Irgendwie, wir wollten so ein bisschen das Unperfektere eigentlich. Ja, ist auf jeden Fall cool. Feuerstelle, festes Shelter, kann man Sitz- oder Schlafflächen rausmachen. Wir wissen es noch gar nicht so genau, was das werden soll, aber ja, auf jeden Fall noch eine Menge zu tun. So, jetzt wird erstmal geschlafen. Also, gute Nacht. Moin. Oh. Schon ganz schön stürmisch draußen. Sturmtief Sabine. Ja, ich glaube, wo haben wir jetzt? 7:45. Könnte man vielleicht mal dran denken, langsam aufzustehen, Kleinigkeit zu essen, Kaffee trinken und dann wahrscheinlich auch zusammenpacken, weil das wird jetzt immer heftiger und ich könnte mir vorstellen, dass das nachher echt schwierig wird, einfach so die Sachen zusammenzuräumen bei solchen Windgeschwindigkeiten. Bis zu 160 km/h angemeldet und ja. Ich muss erstmal pissen. Ganz wichtig, eine Regenmütze aufsetzen. Ja. Ah, ja, das fettige Zeug. Ja, hier hat Franz geschlafen. Titan Hands. Der war heute Nacht zu leicht und ist weggeflogen. Weg ist er. Ich und mein Kies. Schau jetzt Kino. Ui. Ja, mei. Da ist was dabei. Guck mal, der ist Wildschwein.
Guten Morgen. Ich bin gerade hier runter so. Das klang so ein bisschen, dass wir ein Superhero-Landing machen müssen. Guten Morgen, Herr Doktor. Guten Morgen. Guten Morgen. Wie ist das Wertebefinden? Ja, ganz gut. Ist dieser ein schlecht löslicher Kaffee oder? Ja, das mag sein. Hier, hast du Kein leicht löslicher, ein schlecht. Das ist aber das ist ein Kunststoff. Die Stativplatten mal in das Ding einsetzen und zuschrauben. eingeführt. In welches Ding hier? Ja, das ist Stativ. Da war dann 2 Stunden gebraucht, das aufzubauen. Gefühltes Halbtag. Das war's, er hatte nichts Neues. Doch, einfach so. Einfach so. Ah, fuck! Oh nein. Mann! Ein Blatt im Kaffee. Noch ein Blatt im Kaffee. Scheiße. Ach, kacke. Jetzt kannst du wegschütteln. Also, ich habe hier einen Brief bekommen vom Phil von Keiler Biwak. Der hat uns geschrieben, schon vor etwas längerer Zeit. Ich habe es aber bis jetzt nicht geschafft, weil wir waren ja auch schon lange nicht mehr alle zusammen. Der hat nämlich für uns was geschrieben. Glück auf 1815 Crew. Ich wollte euch nur mal sagen, danke sagen. Ich bin Anfang 2016 durch Zufall auf eure Videos bei YouTube gestoßen und damit habt ihr mein Leben verändert. Das ist auf jeden Fall schon mal eine Aussage. Ich habe mir Ausrüstung gekauft und bin in den Wald. Selber mache ich noch keine Videos, habe mir aber zur Erinnerung lediglich ein Instagram-Profil gemacht. Nachdem ich letztens euren schwarzen Patch, übrigens mein allererster, steht hier in Klammern, und das grüne Shirt bestellt hatte, wollte ich auch einen eigenen Patch haben. Als Dankeschön für euch habe ich für Badger, Dr. Ost, Eckdorf, Goose und Long Creek jeweils einen meiner Patches eingepackt. Ich hoffe, sie gefallen euch. Macht weiter so. Gruß, Phil von Keiler Biwak. Richtig geile Nummer. Und jetzt haltet euch fest. Ganz ehrlich, das ist jetzt auch kein Gequatsche, Phil. Ich bin dir nicht nur sehr dankbar dafür, sondern ich glaube, dass es auch mein Lieblingspatch geworden ist. Und ich habe tatsächlich einige hundert von den Dingern. Aber der ist so genial, dass ich nur noch sagen kann, vielen, vielen Dank. Das ist der Patch. Kann man den sehen? Ja, ist der scharf? Es glänzt aber. Es glänzt. Ich packe ihn gleich nochmal Ja, aus. wurde gerade Auf jeden Fall scharf. hinten auch nochmal beschriftet, dass die richtigen Leute den auch kriegen. Für Goose, für Dr. Ost, für Eckdorf. Kannst du mal zeigen, und da freut er sich auch. Danke dir. Creek, der hält ja auch gerade die Kamera. Also. Und der hier ist für den Bad Gea. Nee. Und der ist mal wirklich richtig cool, finde ich. Oder? Seid ihr da anderer Meinung? Nee. Ich finde den echt schick. 3D Rubber Patch. Coole Nummer. Ich weiß nur nicht, wie ich ihn aufkriege. Wie du was? Wie ich ihn aufkriege. Aber der hat mein Gesicht echt gut hingekriegt. Kann aber jetzt ein bisschen aufgesetzt, das Lachen. Oh, das ist doch gut. Hast du hinten eine Patchfläche drauf gehabt oder hast du einen anderen Patch abgemacht? Aber Was? Was ist das für eine? Den habe ich abgemacht. Was ist das für Schick. eine? Oh. Schick, schick. Hallo. Ist schon fertig, aber komm, wir gehen mal da raus. Dann geben wir mal seinen Patch. Oh, natürlich. Das wollen wir nicht verpassen. Zwischendurch schauen wir uns mal den Atti an. Herr Doktor! Servus. Du musst aufpassen, dass du dich auf der Fresse fällst. Der Phil hat ja auch noch einen Patch für dich Ja, geschickt. natürlich. Ach. Oh, Der ist mal richtig geil. Biwak Keiler. Oder Keiler Biwak, Keiler genau, der Biwak. Phil. Vielen Dank, Keiler. Geiles Teil. Mega, auf jeden Fall.
Und da wird auf jeden Fall, also ist jetzt schon so ein bisschen Eifersucht durchgekommen, weil Atti hat natürlich keinen abgekriegt, der war ja in deiner Auflistung nicht dabei. Der würde nochmal, Rabauke auch nicht, genau, aber die würden auf jeden Fall nochmal gerne käuflich einen bei dir erwerben, wenn du davon welche noch hast. Dann sag uns doch mal Bescheid und dann würde ich dir davon nochmal 2 abtreten. Atti, zeig uns mal 3, der Eisenhans. zeig uns mal dein trauriges Gesicht. Naja, Ja, ihr seid ja bei Instagram befreundet, oder nicht? Ja, ich glaube. Na also. Richtig gutes Ding, ey. Ich bin echt glücklich damit. Ja. Ja. kannst die Kamera nehmen, dann kann ich meinen auch mal auspacken. Vielen Dank. Ja, eigentlich, Herzlichen Dank. wenn er nicht die Namen drauf geschrieben hätte, hättest du keinen gekriegt, Long Creek. Das war so ein schönes Wochenende. Das war so ein tolles Wochenende. Dann machen wir den doch gleich einfach mal. Oh, was? Nein, das bringe ich nicht übers Herz. Bringe ich nicht übers Herz, wer dein trauriges Gesicht anzugucken. Alter. Bisschen Stürmchen hier, wa? Uwe halt ab. Uwe! Uwe! Oh, der ist aber echt schick, ey. Der ist aber echt schön. Richtig cool. Der ist richtig gut. Ja, der ist geil. Gar keine so schlechte Idee. Ja, sehr gut sogar. Ja, aber Kika geht immer noch nicht. Ist dein Pad schon dran? Rucksack. Hallo. Was Tode? Hallo. Hallo. Ist doch noch ein Brötchen. Brätschen. Wolltest du ein bisschen Paprika zum drauflegen? Was hast du denn? Ist das vom Herrn Rehse geklaut? Ja. Die Resi. Mmh. Ja, und jetzt stell Stellt dir er das. nicht gleich mit dem Traktor ab? Da macht der nur mehr schlapp. Jetzt stell dir das mal noch getoastet vor. Boah, das wäre toll. Ne? Ja. So. Und so bindet es aber sämtliche Speichelvorkommen im Mund, oder? In der Tat. Deshalb sollte man auch dabei immer an der hier. Kippe ziehen, dann kriegt das richtig Flavor. Was ist denn das? Wo ist denn die Dose her? Ist die von dir? Nein. Von Wenn du ihm die jetzt verkauft hast, wa? Dr. Ost. Nee, für 2 so, Euro. Ich ihr hab's Schweine, billiger ey. gemacht. Günstiger, nicht billiger. Atti Azzi? Günstiger, Ja. nicht billiger. Ich habe gehört, du bist jetzt bei der Attifa. Attifa, ja. Mein Hau mal eigener raus. Laden. Komm gut nach Hause. Bis demnächst. Bettchen, komm in meine Arme. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Wo ist deine Dose? Was ist denn bei Sag ich Atti? dir Kommst du da? Ach, bei Atti beim Tilo? Ciao. Pass dich auf. Ja. Schön mit dir, Plättchen. Wann war das nochmal beim Tilo? Die Geschichte in Dörtinghofen? Am, ich glaube, 29. März. Muss ich gucken. Muss ich gucken. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Ciao. Das mache ich. Ich würde ihn jetzt so raushauen. Nur zum Schleppen.
Komm, schnell knutschen. So, auch in der Fußgängerzone. Genug Flatter gemacht. Das Muli. Schönes Wochenende war das. Was ist das? Draht. Und warum liegt er hier mitten auf dem Weg? Der Mütze geflogen ist. Damit wir ihn mitnehmen. Zeig mal. Alter, ey. Ja, nimm den auf jeden Fall mit. Da kann man sich ja, wenn man hier betrunken auf allen Vieren nach Hause robbt, irgendwie auch drin erwürgen in so einem Draht. Fängt man in eine Schlinge. Ja. Das ist ja Liquid, wa? Männer, es war mal wieder ein Vergnügen mit euch. Ich sag schon mal Tschüsskes. Tschüss. Ciao. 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 Komm ran, du.